allee mit hellwach das sollte ich mir auch mal reinziehen werde ich jetzt mal machen es ist mitten in der nacht und ich bin mal wieder hellwach weil ich wieder zu viel geld mach digga jammer nie gefällt das nein ich will die ganze welt machen mitten in der nacht und ich bin mal wieder hellwach weil ich wieder zu viel geld mach geht zu deiner bitch digga jammer nie gefällt das was der rap seiner nicht will die ganze welt machen mitten in der nacht und ich bin mal wieder hellwach weil ich wieder zu viel geld mach geht zu deiner bitch digga jammer nie gefällt das was der rap seiner nicht will die ganze welt macht die ganze nacht wach ja feier ich ein cooler beat und einfach dieser vibe wieder in der hook die melodie ist einfach wieder nice also ja klar geld mach auf hellwach und welt macht und so ist jetzt nicht so überragend so von den lines her aber die hook ist stimmig und hat einfach einen coolen vibe so transportiert etwas und der beat trägt auf jeden fall sehr gut was dazu bei gefällt mir auf jeden fall ne und der autotune einsatz hier hört sich auch gut an ist dezent und passt auf jeden fall sehr gut also die hook hebt sich auch gut ab passt auch coole zeile eigentlich so ne fühle mich allein obwohl wir gerade noch zu 18 schwarz einfach aber wirkungsvoll sage ich meine sehr nice und ich rechne es ihm hoch an dass er jetzt nicht in den parts einfach autotune die ganze zeit noch raus ballert sondern halt einfach dezent schön in der hook wo es auch passt und dann halt melodisch auch drin ist und so und in den parts einfach schön einfach den rap raus lässt so und das video ist auch schön gemacht ne auch gute gute color grading und so ne bin jetzt nicht so der video kenner aber sieht schön aus macht was her ist auf jeden fall sehr nice ne ist natürlich mehr so die neuartige richtung aber sonst finde ich auf jeden fall sehr gut also es ist jetzt von der reine qualität ne sag ich mal ist es solide ne ist schon solide und gut so bis jetzt nicht über krass aber es passt einfach trotzdem sehr gut zu dem ganzen thematik zu dem was es rüber bringen möchte so passt auf jeden fall sehr gut deshalb mache ich einfach weiter denn ich bin mir leider nicht geboren um zu scheitern und du weißt es das leben ist ein test reden hier zu viel doch das ziel ist leider weit weg ja finde ich auch cool reden zwar viel auch das ziel ist auch weit weg coole coole lines auch mit dabei welche die ein bisschen so hervor stechen das schon ist auf jeden fall und ja habe ich mal wieder eine urheberrechtlich geschützte videodatei hier youtube so ist das track entfernt davon um zu wissen man woher die scheiße kommt dazu trappe ich noch ein ist auch ziemlich nice von flow her ne und schließlich alles selbstverständlich und die flow passagen sind auch sehr gut was ich über alle auch immer sehr oft höre sehr nice so was finde ich mal nicht von auch über variation drin sind ist auch schön vom flow wie vom flow auch natürlich ein bisschen anders ist als der flow davor dass er sich einfach nicht die ganze zeit immer gleich anhört sondern der wechselt sich ab und der variiert hatte manne wie man schon sagt flow variation sind auf jeden fall sehr sehr nice bei ihm ja aber gönn dir auch mal bananen weizen ja das ist natürlich noch auch ziemlich geil nicht nur diesen gray groove sondern auch mal hier bananen weizen ist auf jeden fall eine richtige ohrwurmhook das muss man schon sagen ist eine ohrwurmhook 100 pro in der stadt wohl fahren an mir vorbei doch ich bleibe ganz entspannt mann ich bin mal wieder halt mein kollegen noch dabei doch ich habe keine zeit nur mehr achtsam das finde ich auch geil das einfach im hintergrund dieses vorbei so eine zeit so geil finde ich nice auf jeden fall so was das ist auch noch mal ein bisschen verstärkt und nochmal ein bisschen so diesen vibe noch mal weiter trägt und das ist halt ja den flow auch ein bisschen präsenter macht ist auch cool auf jeden fall bling bling und dem win win für die situation weil ich auch noch den sound der noch mal da drin ist noch im hintergrund und dann auch jetzt hat er noch die dunkle stimme noch im hintergrund noch drin gehabt so die kam auch ziemlich gut da ist sehr sehr musikalisch das ding ist sehr sehr musikalisch hier gibt es einfach kein ende weil ich weiterhin kämpfe bis zum status der legende und in meinen händen kannst du keine zukunft lesen weil meine zukunft besteht aus dem guten leben deshalb nachts wach bleiben und hassen mir jeden tag verpassen den ratten klatschen gerade hier für den verrat also stelle ich uns hier besser nicht in den weg denn sind wir mit dir fertig ist die letzte hilfe schon zu spälen in der nacht und ich bin mal wieder hellwach wenn ihr mit mir guckt weil ich wieder zu viel geld mach geh zu deiner bitch digga ja man ihr gefällt das was du raps dann eigentlich für die ganze welt machst ja da wird's kritisch da wird's kritisch wirklich also ich fand jetzt da den autotune nice ne der jetzt gerade war aber jetzt wird's auf einmal so richtig hoch vom autotune und das bereitet mir auf jeden fall ziemlich schmerzen im ohr und das muss nicht sein ich hätte das dass das hier hätte ich auf jeden fall bis dahin gelassen nein ich würde die ganze welt machen geh zu deiner bitch digga ja man ihr gefällt das nein ich würde die ganze welt machen ja das fand ich ein bisschen too much das war ein bisschen too much aber ansonsten book ist sehr gut hat ein cooles feeling auf und potenzial so und videos schön ist ein cooles ding so auch ein kompaktes teil kennt euch auf jeden fall auch alle hellwach ob die takeover video premiere hoffentlich sperren die mich nicht und ja sehr sehr nice kann man sich auch sehr gut geben